Nach einem Unfall im Görlitzer Park nahm die Berliner Polizei einen zweiten Jungen fest. Der 22-Jährige sei am Sonntagabend in der Nähe des Parks im Bezirk Kreuzberg festgenommen worden, teilten Beamte MIT. Gegen den Mann lag bereits ein Haftbefehl vor. Die weiteren Ermittlungen in dem Fall wurden nun fortgesetzt. Ein erster wurde am Donnerstag festgenommen.